Zeigefinger drüber. Schneiden wir ja auch. Oh nein, also, wer den Knopf gefunden hat, der kriegt Massagerät. Kannst du das nochmal wegnehmen? Ja. Bitte. Ja, ich probiere es. Boah, geschafft. Boah. Next one. Kommt da alles raus. So, anzahlen. So, anzahlen. Und dann, wie war das dann so? Warte, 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 so. Wie war das? So, so, warte, ja. Das war dann so. Das ist Wahnsinn. Oh, das ist ja wohl. Na gut, okay. Also ein Händel in den Hals antreiben ist leichter. Ja, aber nix, geht nicht. Ah, so, bist du. Jetzt hab ich's gleich. Ja, jetzt hab ich's. Komm her. Ah, geschafft. Ah. Ja, das ist ärger als im Lager hakeln. Ärger. Da zeig ich lieber Tickballett und Zahn. Funktioniert kein Tanz. So, so, Leute, zwei Flaschen Bier, weil das ist noch der Hocken.